Sühne Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner Sohn der geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner Sohnes der geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner Sohnes der geliebten Brot. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Pforte unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übert. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Hoffnung stärke. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die göttliche Liebe entzündet. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Vaterunser, Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vaterunser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zu Söhne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber er war mir mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber er war mir mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber er war mir mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber er war mir mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens, Opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes füllen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes füllen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes füllen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes füllen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes füllen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes füllen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes füllen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes füllen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen Wenn Jesus uns frei macht Dann werden wir wirklich frei Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns Jesus, rette uns Jesus, befreie uns Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns Jesus, rette uns Jesus, befreie uns Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns Jesus, rette uns Jesus, befreie uns Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns Jesus, rette uns Jesus, befreie uns. Jesus, befreie uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Bleib in meiner Liebe, Johannes 15, 9-12. Mein himmlischer Vater, durch deinen Sohn Jesus Christus, durch unseren König der Barmherzigkeit, sende uns deinen Heiligen Geist. Öffne unser Herz in deiner großen Barmherzigkeit. Bezeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen im Glauben, im Frieden, in Liebe. Auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit und in dir und mit dir einzubleiben. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir einzubleiben. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir einzubleiben. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unser Herz, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unser Herz, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unser Herz, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unser Herz, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünde Heile unsere Schwächen, erneuere unser Herz, um in dir eins zu sein Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt hat. Und dich am innigsten liebt, im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Höre, Israel, unser Herr und Gott ist der einzige Gott. Unser Herr Jesus Christus, erhöre unser Gebet. Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben. Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, steh uns bei. Bitte für uns, Sünde, ihr Allerheilige. Besonders ihr Heiliger, unsere Heimat. Alle Engel steht uns bei, bittet für uns. Heilige Erzengel, Michael, kämpfe bitte für uns. Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der Liebe, der heiligen Liebe, erbarme dich unser. Amen. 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 Amen.